Dopsi muss ich wohl Zeit haben. Drauf mal. Alright. Ist das nicht legit? Sorry. An den Arsch gegangen, Dreckige. Oh. Du bist mit? Widget. Na, du darfst nicht schlafen. Na. Ja, nix Pech gehabt. Du bist nicht der Erste, was liegen gegangen ist. Wir warten auf dich. Auf wen? Da hab ich gesagt, er hat schlafen. Wie tu ich mich verstecken? Ah, ist das du? Ja, der neben der Börse da, oder was da alles E-Mail-Adresse, E-Mail-Adresse. Du bist nicht weggelaufen, ma. Oder Jan, hast du dich als Brot verwandelt? Ich bin Brot. Dann muss ich irgendwo ein riesig Scheißdrum an einer komplett falschen Stelle liegen, oder? Das gibt's ja gar nicht anders. Grün. Das war unfair. Weil ich deine Taktik herausgefunden hab? Was ist meine Taktik? Ich hab keine Taktik gehabt. Was bist du? Ja, du bist ein riesiges Ding gewesen, das an der falschen Stelle liegt. Was war denn die Drecksau? Ich weiß nicht. Entweder Stuhl oder Banane, ich hab's nicht genau gecheckt. Aber ich glaub Banane. Banane, Alter. Komplett Banane. Ich bin auch wieder der Uhrgegenstand. Eine Uhr. Ja. Uhr. So, außer. Sorry. Wo ist denn der Dicky? Der ist grad von mir davongelaufen, weil ich ihm ein Ding ins Gesicht gehabt hab. Ich hab nix gesehen. Sicher, ich hab's ja gesehen, dass du im Gesicht gehabt hast. Ist nicht. Wow. Schießen da mit solchen Geräten an? Nicht, nicht, nicht. Miau, miau, nigga! Na! Ey, Alter. Na! Du Schwanz. Wieso, ich bin auf Kuchen? Haha, selbst schau ich auf Kuchen. Was? Ja, scheiß Hitter. Arschloch. Hast du die ganze Zeit schon Spot? Na. Am Anfang, du hast mich eh runtergejittet, ich war ja der andere Strandball. Der, was auf dem Bitter war, was du mir einen mitgegeben hast. Bleib kurz stehen da. Hey, nicht! Ein so wildes Viech ist das, was da abgeschlägt hat. Ja, hast du's gesehen? Ja. Jeet. Jeet. Jittet da den armen Strandball weg, Alter. Seppi jittet sich selber durch die Gegend. Seppi, hast das gleiche Gesicht gehabt. Ja. Ja, ich liebe es. Hey, wer ist denn da jetzt? Wer ist denn da die Hex? Hallo. Hexe. Ich bin da die Hexe, Seppi. Wer war denn da der Strandball, was da grad am rumgevogelt ist? Als Brot, das würde ich. Nicht, nicht, nicht. Ah, meh, meh, meh. Den hast du ja schon gesehen. Hä? Ah, servus, Brot. Achso, der Jan ist das Brot. Ja. Ja. Mit, mit. Da ja, gut, die Oma. Er sieht mich! Er sieht mich! Was bist du? Ich hab jetzt dort der Jana suchen. Ja. Ich hab's ja nicht gecheckt, was ich war. Jetzt wird's dann eigentlich bald auffallen, dass ich. Wo ist denn eigentlich die geschissene Hex? Wo steht der immer dumm? Sie ist ja keine Hex mehr. Ich hab grad Angst gekriegt. Jetzt bin ich keine Hex mehr. Ottle, werfen die Händel da umeinander, Alter. Illegal. Muss irgendwo da sein, irgendwo da hat er Hallo gesagt. Aha. Ja, ich glaub, ja. Aha. Da, Jan, da irgendwo. Wo? Bei mir da irgendwo. Bin schon unterwegs. Ja! Du Drecksau. Was war's denn? Ein Fisch im Wasser. Da hab ich gar nicht angekommen bei dir, oder? Na. Geh auf und Ich hab mir gedacht, das ist Sonne. Hau ihm mal auf die Stirn, so richtige Flache auf die Stirn, Alter. So richtig klatschen. Ja. Der Navigator. Ist das der Leon oder ist das irgendein anderer Random? Ah, der Leon hat's zwar noch nicht. Dann ist ein Random bei drin. Weil der Leon hat auch sicher keinen 72er Ping, sondern 110 oder so irgendwas. Wer sucht denn? Ich. Den, was überhaupt interessiert zum Suchen. Hey, bleib da, du. Wo bist du? Arschloch. Swans. Wo bist denn hin? Seppi! Hör auf, kein für den Scheiß! Boss! Wo bist denn jetzt? Tja. Bau, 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 bau. Bau, bau, bau. Trampe. Hammer! Macht mich aggressiv. Wo is er? Wo is er? Da. Ich treff ja net! So. Find ich net witzig, Seppi. Mietz, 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 mietz. Keiner trifft dich, hör auf jetzt! Nagibata, Alter. Kistenbutz. Ey. Kein für den Scheiß. Wo bist denn jetzt schon wieder? Ich bin Barrel. Oh. Oder vielleicht doch einmal, oder? Mietz. Ah! Mein wahres Ich! Oh, nee. Der Rodi versteckt sich wieder irgendwo. Ja, ist gar net so arg diesmal. Aber ich probier jetzt was. Zurück zum Hauptmenü. Was bist denn du für ein lamer Dude, Alter? Das ist ja unglaublich. Was war das Leth grad geschrieben? Leth. Lesto mio. Bist du sicher? Ja. Sag Wallah. Ja. Ja. Ich hätt mich eigentlich schneller verstecken sollen gleich. Ey, hast du vorher gesehen, was ich bin? Ah, ein Tisch. Nein, ich war net der Tisch, das war der Seppi. Hey, wo bist denn jetzt hin, du Hurensohn? Das ist der Rudi. Ach so, ja, dort hinten. Schau. So. So. Wird da jetzt was sein? Was war denn das? Dumme Scheiße, Alter. Ich hab genau gesehen, dass da irgendwas umeinander gesprungen ist. So. Da, vorne. Ah. Ja, das sind so die Fake-Sachen. Ah! Lass mich drin! Was? Da bewegt man sich einmal, weil man solidarisch sein will, und dann springen sie einem gegen. Easy win, Sel, hätt ich gesagt. Ich hab gleich verloren. Die braucht natürlich auch die XP für die geschnappte Hexe. Ich bin nur geil aufs Leveln schon wieder bei dem Scheißspiel. Gibt's da einen Season Pass?